Madame la conseillère fédérale, Mesdames et Messieurs, bonjour et bienvenue à cette conférence de presse. Nous aborderons le thème du compte d'État 2010 dans cette première conférence de presse qui durera 3 quarts d'heure. Comme nous avons peu de temps à disposition, 3 quarts d'heure pour cette conférence de presse et 3 quarts d'heure pour la seconde conférence de presse tout à l'heure avec M. Maurer, je demanderai surtout aux médias électroniques d'être conséquents et de respecter les accords que nous avons et de s'en tenir à 2 ou 3 questions par langue. C'est le critère qui a été établi, c'est le seul critère. La grandeur du média ne joue aucun rôle. Tous sont traités de manière égalitaire par langue. Et merci de vous tenir à cet accord que nous avons pour que nous puissions commencer la deuxième conférence de presse aussi à l'heure. Vous avez reçu tous les communiqués concernant la séance de ce matin. Avant de passer au thème du jour, je souhaiterais vous donner la parole si vous avez des questions concernant cette séance du Conseil fédéral qui se déroule ce matin. Est-ce que quelqu'un a une question? Monsieur Petignan. Oui, est-ce que le Conseil fédéral a débattu aujourd'hui de ses rapports avec l'Union européenne et notamment des résultats de la rencontre de Mme Calmiret avec M. Barroso? Alors, le Conseil fédéral a été simplement informé aujourd'hui de cette rencontre de Mme Calmiret et de M. Barroso, simplement du résultat de cette rencontre, mais il n'a pas traité ce thème-là comme un point à l'ordre du jour. D'autres questions? Si ce n'est pas le cas, je propose qu'on passe au thème du jour. J'ai le plaisir d'accueillir aux côtés de Mme la conseillère fédérale, M. Fritz Zurbrugg, le directeur de l'administration fédérale des finances, pour parler du compte d'État 2010. Et Mme la conseillère fédérale, vous avez la parole. Ja, Herr Vizekanzler, Herr Direktor, geschätzte Damen und Herren, ich kann Ihnen jetzt noch ein genaues Rechnungsergebnis präsentieren. Wir haben ja bereits einmal die Gelegenheit gehabt, im Zusammenhang mit dem nicht vollständig umgesetzten COP-Programm beziehungsweise mit der Diskussion in der entsprechenden Finanzkommission des Ständerates kurz einen Überblick über das Rechnungsergebnis zu geben. Jetzt haben wir das definitiv, also den Abschluss gemacht, und das Ergebnis 2010 ist besser ausgefallen als im Herbst erwartet. Das wissen wir ja seit Januar dieses Jahres. Ich habe heute Morgen meine Kolleginnen und Kollegen über das Ergebnis informiert und wir haben dann auch über die Weisungen für das Budget 2012 gesprochen, auch über den Legislaturfinanzplan 2013 bis 2015. Das heißt, wir haben die Vergangenheit bewältigt und die Zukunft bereits etwas vorhergeplant. Und ich gebe Ihnen jetzt zuerst einmal kurz einen Überblick über über das Rechnungsergebnis und dann vielleicht noch einen Ausblick auf das Budget bzw. die Legislaturfinanzplanung und wie das dann aussieht. Wir haben 2010 einen Überschuss von rund 3 Milliarden erwirtschaftet. In diesem Ergebnis sind außerordentliche Ausgaben von 430 Millionen Franken enthalten. Trotzdem also noch 3 Milliarden Überschuss. Sie sind Teil der Rückverteilung von Einnahmen aus der CO2-Abgabe, eine Maßnahme, die wir getroffen haben zur Stützung der Kaufkraft im Rahmen der Stabilisierungsmaßnahmen. Sie mögen sich vielleicht daran erinnern. Wenn man diesen Betrag ausklammern würde, dann ergäbe es einen Überschuss von rund 3,6 Milliarden Franken. Wir haben ein Defizit budgetiert von 2 Milliarden minus eben, und damit haben wir im ordentlichen Haushalt um 5,6 Milliarden Franken besser abgeschlossen, als was budgetiert war. Woher kommt jetzt diese große Abweichung? Das ist natürlich die Frage. Sie wissen, das Budget 2010 wurde Mitte 2009 gemacht. Wir haben es im Juni 2009 finalisiert. Und damals waren die Konjunkturprognosen sehr schlecht. Man ist allgemein davon ausgegangen, dass die Wirtschaft kaum oder nur gering wachsen würde. Man hat mit einer Rezession gerechnet und nicht mit einem Wirtschaftswachstum. Alles ist dann etwas anders gekommen und das hat sich auch ausgewirkt auf das Rechnungsergebnis 2010. Also unsere Konjunkturprognosen 2009 waren zu pessimistisch. Wir haben aber nicht nur unsere, also
weit herum haben alle mit solchen Konjunkturprognosen dann budgetiert und sind davon ausgegangen. Und wir haben darum ein viel besseres Resultat gehabt. Das ist im Übrigen auch ein Ergebnis und ein Zeichen, dass sich die Wirtschaft in unserem Land relativ gut durch diese schwierige Zeit hindurch bewegt hat und sehr schnell auch wieder Tritt gefasst hat und sich weiterentwickelt hat. Diese Verbesserungen gegenüber dem Budget, die sind vor allem auf die Einnahmenseite zurückzuführen, also nicht auf große Ausgabenveränderungen. 2/3 gehen auf das Konto der direkten Bundessteuer und der Verrechnungssteuer. Und die Unterschätzung der Einnahmen liegt eben, ich habe es gesagt, am Wirtschaftswachstum, und zwar im 2010 und im 2009. Im 2009 bei der Budgetierung sind wir von anderen Einnahmen ausgegangen, haben den Basiseffekt des Vorjahres genommen und dann aufgerechnet. Und weil wir eben zu zurückhaltend waren, auch gestützt auf die Konjunkturprognosen, die wir hatten und die im Übrigen nicht aus der Luft gegriffen sind, sondern das ist eine Arbeitsgruppe, die sich mit dieser Konjunkturprognose befasst. Im Übrigen hat die KOF, der ETH, diese Prognosen als richtig, als nachvollziehbar erachtet. Also es ist nicht irgendein Wert gewesen. Und wir haben ein besseres Rechnungsergebnis gehabt. Vor allem daneben gelegen sind wir bei der Verrechnungssteuer. Die Verrechnungssteuer ist eine Einnahmenquelle, die sehr schwer zu budgetieren ist, weil sie sehr volatil ist auch. Die Eingänge waren deutlich höher als erwartet und die Rückerstattungsforderungen blieben auf einem tieferen Niveau, als wir budgetiert haben. Gegenüber der Rechnung 2009, wenn man Rechnung 2009 und 2010 vergleicht, haben die Einnahmen um 3,1% zugenommen. Das ist in etwa das nominelle BIP-Wachstum. Die Ausgaben haben im Jahr 2010 um lediglich 1,8% zugenommen. Also weniger als das BIP, weniger als 3%. Und das zeigt auch, dass wir uns sehr stark daran halten, dass wir die Schuldenbremse einhalten, dass wir die Ausgaben nicht einfach anwachsen lassen, sondern versuchen, ein Gleichgewicht zu haben und dass wir auch immer wieder versuchen, die Ausgabenquote etwas zu senken. Gegliedert nach den Aufgabengebieten, und das ist ja noch interessant zu schauen, wo hat man am meisten Ausgabenwachstum gehabt, sieht man auf der Folie, dass das Ausgabenwachstum bei Bildung und Forschung am größten ist. Und zwar hat es ein Wachstum von 6,1%. Das liegt weit über dem Durchschnitt. Und das entspricht auch den Prioritäten, die das Parlament gesetzt hat, also die Bundesrat und Parlament gesetzt haben. Dann an der zweiten Stelle ist die soziale Wohlfahrt. Das ist vor allem darauf zurückzuführen, also dieses Wachstum, dass wir eine wachsende Anzahl von AHV-Rentnerinnen und Rentnern haben und dass auch die Gesundheitskosten, nicht zuletzt auch infolge der demografischen Entwicklung, sehr stark steigen. Gleichzeitig ist der Bundesbeitrag an die IV-Ausgaben gesunken und an die Ergänzungsleistungen. Hier haben sich die Maßnahmen, die getroffenen Maßnahmen bereits ausgewirkt. Wir haben tiefere Ausgaben gehabt, weniger Neurentner, als wir ursprünglich gedacht haben. Einen Rückgang haben wir im Aufgabengebiet Finanzen und Steuern. Verantwortlich dafür sind die Minderausgaben bei den Passivzinsen. Wir haben auf der anderen Seite an Bundeseinnahmen einen Anteil an Bundeseinnahmen und beim Finanzausgleich einen Anstieg, also die durchlaufenden, beispielsweise eben die Ströme, die an Dritte gehen, wie an die Kantone. Das sind die direkten Bundessteuer, 17% gehen dann Ende Jahr oder anfangs des nächsten Jahres an die Kantone. Der starke Rückgang bei der Landesverteidigung, der fällt Ihnen wahrscheinlich auch auf. Der ist auf hohe Kreditreste zurückzuführen. Wir haben hohe Kreditreste beim Rüstungsmaterial oder anders gesagt, die Kredite, die zur Verfügung gestanden haben, sind nicht ausgeschöpft worden. Das ist Grund dafür liegt, dass bei Projekten Verzögerungen entstanden sind. Die Bruttoschulden Ende 2010 betragen 110,6 Milliarden Franken. Das sind 0,4 Milliarden weniger als Ende 2009. Warum
das kann man sich jetzt fragen, warum hat der große Überschuss, den wir herausgewirtschaftet haben, nicht zu einem größeren Schuldenabbau geführt, also diese 5,6 Milliarden. Zuerst ist festzustellen, dass wir mit dem Mittelzufluss aus dem Rechnungsüberschuss die verzinslichen Schulden, insbesondere die Bundesanleihen, abgebaut haben, nämlich insgesamt um 2 Milliarden Franken. Diesem Abbau sind dann aber auf der anderen Seite laufende Verbindlichkeiten, eine Zunahme der laufenden Verbindlichkeiten gegenübergestanden, die dann ebenfalls der Bruttoschuld zugerechnet werden, zum Beispiel Rückerstattungsgesuche bei der Verrechnungssteuer oder eben die Anteile an Bundeseinnahmen, die per Ende Jahr geschuldet werden, aber dann erst anfangs des nächsten Jahres ausbezahlt werden. Das ist beispielsweise der Anteil der Kantone an der direkten Bundessteuer, 17% seit NFA, vorher waren es ja 30%. Die Schuldenquote hat weiter auch abgenommen, also das Verhältnis Bruttoschuld im Verhältnis zum BIP. Und wir sehen, dass der Trend seit 2005 anhält, also die Schuldenquote nimmt tendenziell ab. Dieser Schuldenabbau oder die Stabilisierung der Schuld ist nicht Selbstzweck. Wir sind darauf angewiesen, die Verschuldung zurückzubauen, und zwar vor allem auch darum, weil es immer auch mit Zinsen verbunden ist. Wir haben eine Entlastung in den letzten Jahren bei den Zinsausgaben festgestellt. Im vergangenen Jahr lagen sie um knapp 1,2 Milliarden unter dem Höchstwert im Jahre 2006. Und diese Entlastung, das sind dann immerhin 2% der Gesamtausgaben des Jahres 2010. Wenn wir hier eine Entlastung haben, weil wir Schulden abbauen können, weniger Zinsen dann auch bezahlen müssen, dann haben wir Freiräume für andere Gebiete bzw. für Aufgabengebiete, in welchen wir uns stärker investieren möchten. Wir haben, ich habe es gesagt, neben dem Rückblick, neben der Vergangenheitsbewältigung auch Weisungen für den Voranschlag 2012 verabschiedet, Legislaturfinanzplan 2013-2015. Basis dafür war eine finanzpolitische Standortbestimmung, die der Bundesrat gemacht hat. Wir haben die Zahlen 2012 bis 2014 aktualisiert und die finanzpolitische Strategie für das Jahr 2012 und dann auch für die neue Legislatur festgelegt. Und wir haben uns wiederum 2 Ziele gesetzt. Zum einen wollen wir und müssen wir auch, weil das ein verfassungsrechtlicher Auftrag ist, die Schuldenbremse einhalten. Und zum Zweiten wollen wir die Ausgabenquote stabilisieren. Die Mehreinnahmen, die wir im Jahre 2010 hatten, wirken sich als Basiseffekt auch für die Folgejahre aus. Das heißt, wenn wir jetzt neu die möglichen Einnahmen berechnen, dann wird das natürlich höher, weil wir die Mehreinnahmen als Basis nehmen, die Mehreinnahmen 2010. Und außerdem haben wir aufgrund der höheren Eingänge in den vergangenen Jahren die Prognosemethode zur Verrechnungssteuer, zu den Einnahmen der Verrechnungssteuer etwas angepasst, ebenso zu den Einnahmen aus den nicht-fiskalischen, also zu den nicht-fiskalischen Einnahmen, die wir aus diesen Bereichen haben. Umgesetzt haben wir auch den Entscheid der Finanzkommission des Ständerates, der ja eigentlich erst bei der Finanzkommission des Ständerates durch ist, aber wir haben ihn bereits umgesetzt, nicht auf das COP einzutreten, und zwar nicht auf einen Teil des COP einzutreten, nur was diese Maßnahmen, diese 50 Maßnahmen anbelangt, im Umfang von 280 Millionen Franken. Im Übrigen haben wir das COP bereits umgesetzt, beziehungsweise setzen wir das COP um. Das ist nicht immer so ganz klar hinübergegangen. Die Aktualisierungen, die wir gemacht haben, bewirken nun, dass wir im Jahre 2012 mit einem strukturellen Überschuss von 1 Milliarde rechnen, statt wie noch ein Jahr zuvor mit einem strukturellen Minus, mit einem strukturellen Defizit. Und wenn wir dann die Weiterentwicklung anschauen, 2013 bis 2015, auch gestützt auf die jetzige Berechnungsbasis und die angepassten Werte, dann sehen wir, dass wir noch knapp schuldenbremsenkonform sind aus heutiger Optik. Und dann können Sie sich fragen, ja, warum dann schon wieder so knapp eigentlich, beziehungsweise so wenig struktureller Überschuss. Wir haben vor, im Zusammenhang mit der Too-Big-to-Fail-Vorlage auch die Frage vorzulegen, ob wir die Emissionsabgabe auf Fremdkapital abschaffen wollen. Das ist ein Projekt, das schon sehr lange diskutiert wird, als Unternehmenssteuerreform 3 an sich. Und das würde dann zu erheblichen
Mindereinnahmen führen und wir rechnen auch damit, dass die Zinsen wieder ansteigen werden. Das ist in diesen Zahlen bereits mitberechnet. Es ist also nach wie vor nötig, dass wir diese 85% des Konsolidierungsprogramms umsetzen oder auch schon umgesetzt haben. Noch einmal, wir machen nur einen kleinen Teil, schlagen wir vor, nicht zu machen, diese 280 Millionen, 50 kleinere Maßnahmen, aber diese haben wir immer noch eigentlich die Möglichkeit, sie umzusetzen, wenn es da notwendig wäre. Wenn wir Ende Jahr sehen, dass es schwierig wird, dann können wir das noch machen. Wir haben uns bei unserer finanzpolitischen Standortbestimmung auch mit dem Prioritätenprofil auseinandergesetzt, das wir im Rahmen der Aufgabenüberprüfung festgelegt haben, haben Zielwachstumsraten angeschaut in den 18 Aufgabengebieten, die wir damals festgelegt haben für 2008 bis 2015. Und wir können nun vergleichen mit der Planung des Jahres 2015 die Zielwerte, also die eigentliche Planung und die Zielwerte. Und wir sehen, dass wir relativ nahe herankommen. Was Sie sehen hier ist, und das ist eine Diskussion, die im Parlament sehr intensiv geführt wird, dass wir im Bereich Entwicklungszusammenarbeit ein hohes Wachstum drin haben, nämlich 7,4%. Da gehen wir jetzt davon aus, dass das Parlament die Quote auf 0,5% erhöhen wird. Und wir haben das so eingebucht. Sie sehen also ein Wachstum von 7,4%. Das ist der Bereich, der am meisten wächst. Wir haben beschlossen im Bundesrat, dieses Prioritätenprofil, das einmal festgelegt wurde, nicht grundsätzlich zu ändern, haben aber auch beschlossen, dass wir akzentuieren wollen, zumindest einmal in 2 Bereichen, und zwar zum einen im Bereich Bildung und Forschung und zum anderen im Bereich Verkehr, und zwar bereits in den Jahren 2015 und 2016, wo wir die Mittel, die wir dann an sich für Investitionen zusätzliche zur Verfügung haben, in diese Bereiche geben würden. Das sind je 50 bzw. 100 Millionen. Wir haben basierend auf diesen Grundlagen die finanziellen Eckwerte der großen mehrjährigen Finanzbeschlüsse für die Jahre 2013 bis 2016 festgelegt, also Entwicklungszusammenarbeit, Landwirtschaft, Schienenverkehr und BFI. Wir haben, geschätzte Damen und Herren, im Jahre 2010 viel besser abgeschlossen, als wir ursprünglich gedacht haben. Zu einem guten Teil ist dieser gute Abschluss auf eine hervorragende Wirtschaftsentwicklung oder bessere Wirtschaftsentwicklung als erwartet zurückzuführen. Der Konsolidierungsbedarf ist darum etwas geringer, als was man ursprünglich gedacht hat. Aber es ist wichtig, dass man sich immer bewusst ist, dass wir auch in künftigen Jahren uns an die Schuldenbremse zu halten haben. Wir werden so budgetieren, dass die Schuldenbremse sicher eingehalten werden kann. Und wir haben auch nur diesen Handlungsspielraum, wenn wir einen guten Teil des COP, des Konsolidierungsprogramms, umsetzen, so wie wir das auch beschlossen haben und zum Teil bereits dabei sind. Wir haben weiterhin mit einigen Risiken oder Unvorhergesehenem zu rechnen, beispielsweise Nationalbank, wo wir heute pro Jahr 833 Millionen Franken haben. Wenn dieser Betrag nächstes Jahr wegfallen würde, Sie sehen das an den Zahlen, dann sieht das alles sehr schnell einmal etwas anders aus. Aber das sind auch natürliche Planungen, die man eventuell immer auch mit einbezieht. Soweit zum Rechnungsergebnis. Merci, Madame la Conseillère fédérale. Vos questions? Qui souhaite poser une question sur ce qui vous a été présenté? Tout a l'air d'avoir été extrêmement clair. Non, quand même, Monsieur Janra. Au cas où la baisse des droits de timbre, la suppression partielle des droits de timbre n'était pas acceptée, est-ce qu'il faudrait quand même maintenir le programme d'économie, les 85% du programme d'économie? Also was mit diesen 500 Millionen Stempelabgaben geschieht, das waren ja ursprünglich weniger. Also wir haben jetzt, weil wir alles Fremdkapital befreien möchten auf diese 500 Millionen, das ist jetzt eingestellt. Wir sehen, dass wir, wenn wir das machen, eine engere Situation haben. Wenn nicht, haben wir etwas mehr Spielraum. Das ist so. Aber wir haben auch noch andere Projekte, die uns auch in den nächsten Jahren möglicherweise
Mindereinnahmen bescheren werden. Zum Beispiel sind wir noch einmal daran, die Familienbesteuerung etwas genauer anzuschauen und hier zu versuchen, vielleicht noch Lösungen zu finden und andere Projekte, die auch finanziell zu Buche schlagen würden. Ich denke, wichtig ist, dass man das, was man heute weiß, immer mit einbezieht in die Planung. Selbstverständlich, wenn es sich dann nicht realisieren lässt, dann hat man in einem anderen Bereich etwas mehr Spielraum. Das ist so. Madame. Wenn ich es richtig verstehe, dann wird über die Aufgabenüberprüfung werden die Bereiche Bildung und Forschung und Verkehr ein wenig profitieren von dem guten Abschluss. Können Sie da die Überlegungen noch ein bisschen ausführen? Also wir haben eine Aufgabenüberprüfung gemacht im Jahre 2010, haben einen Bericht gemacht und klar festgelegt, in welchen Bereichen welches Wachstum möglich sein soll. Wir sprechen ja, wenn wir von Sparen sprechen oder von weniger Ausgaben, dann sprechen wir immer noch davon, dass es ansteigt, aber nicht im Maße, wie man es ursprünglich angenommen hat. Und bei der Bildung, bei der Wissenschaft, bei der Innovation sind wir der Auffassung, dass es wichtig ist, dass wir hier genügend Mittel zur Verfügung haben, weil das wirklich die Ressource ist, die die Schweiz an sich hat. Wir sind der Auffassung, dass wir hier verschiedene Forschungsprojekte, Wissenschaftsprojekte unterstützen möchten. Das dient letztendlich der ganzen Wirtschaft. Und wir haben darum jetzt in einem bescheidenen Maß vorgesehen, dass wir zuerst 50 Millionen und dann 100 Millionen zusätzlich im Bereich Bildung, Forschung einsetzen werden. Ob das Parlament auch so sieht, werden wir sehen. Und das Zweite ist der ganze Verkehrsbereich. Da haben wir ermittelt, wie viele zusätzliche Mittel wir brauchen würden im Bereich ÖV und im Bereich Straße, Nationalstraße vor allem und alle Fahrten dann auch. Und wir haben gesehen, dass es sehr viele Mittel braucht, um das heutige Netz instand zu halten, also nur Betrieb und Unterhalt wirklich sicherzustellen. Das ist man verpflichtet, wenn man die Investitionen gemacht hat. Und dann eben auch gewisse Ausbauarbeiten noch zu machen. Und hier müssen wir auch schauen, wie wir die Finanzierung regeln können in den nächsten Jahren, immer unter Einhaltung auch der Schuldenbremse. Autre question? Plus de questions? Si c'est le cas, je vous laisse passer alors aux interviews bilatérales. Vous avez largement 20 minutes, 3-4 questions par média. Ça devrait fonctionner sans problème. À tout à l'heure, 13h15 pour la deuxième conférence de presse.